Aber jetzt zum heutigen Text. Kannst du ihn mal einblenden? Ich habe mich ein bisschen mit dem Text aus der Luther-Übersetzung, aber du hast auch, was hast du für eine Übersetzung? Neues Leben, ja, das ist schon sehr, ich habe gedacht, das wäre jetzt auch noch eine gute Übersetzung gewesen, für einzublenden. Der Paulus, wie du das da eindrücklich schon besser präsentiert hast, ist wirklich ganz ein super Anspiel, das uns ein bisschen hilft. Ja, der Paulus, ja genau, der wäre die Unordnung perfekt. Gibt uns praktische Tipps für Gottesdienstgestaltung. Und seien wir einmal ehrlich, wenn ich euch frage, ja, so Tipps, Gottesdienstgestaltung und so, also es geht um mir so, dann denke ich zuerst einmal an mich. Ja, was ist für mich gut, was ist für mich wichtig, was habe ich gerne für Lieder, wie sitze ich am bequemsten, dass es mir wohl ist, etc., wie müssen die Stühle sein. Das sind so Gedanken. Und das ist schon gut, das ist sehr gut. Und Therese hat jetzt da gerade ganz gut reagiert. Merci vielmals, Therese, dass wir einander eben auch helfen, dass es uns wohl ist, zum Beispiel. Aber unser Empfinden, unsere Bedürfnisse, die stehen meistens im Zentrum. Es mag gut gemeint sein, aber meistens ist es unser Geschmack und unsere geistliche Prägung, die das beeinflussen. Eben, wie viel Schoki tue ich rein? Genau, viel Schoki rein tun, weil ich gerne Schoki habe. Und ich habe so ein paar Fragen zum Anfang. Ich habe mich gefragt, ja, welche Qualität muss das Vortragende haben? Wie gut vorbereitet muss es sein? Wenn wir Musik machen, welche Instrumente dürfen verwendet werden? Wenn ist ein Erlebnis geistlich genug, dass ich es als Zeugnis weitergeben darf? Wenn ist eine Prophetie geprüft genug, für dass ich es jemandem zusprechen darf? Und wo ist die Person, die eine Offenbarung weitergibt, reif genug, für das zu machen? Ja, manchmal hat man das Gefühl, da muss man zuerst grau werden, bevor dass man dann irgendwie eine Auslegung weitergeben darf und dass das auch eben genug Gewicht hat. Aber wir haben gemerkt, in diesem Text lesen wir gar nichts von diesen Fragen. Der Paulus betont den Grund für seine Ausführungen. Er sagt, Gott ist ein Gott vom Frieden und nicht von der Unordnung. Und findet ihr die Gegenüberstellung nicht auch interessant? Gott ist ein Gott vom Frieden und nicht von der Unordnung. Es heisst nicht, Gott sei ein Gott von der Ordnung, sondern es heisst, Gott sei ein Gott vom Frieden. Und ich habe einfach unweigerlich an uns Schweizer müssen denken. Wir sind doch gute Schweizer und heute Morgen haben wir schon ein Problem gehabt. Wir haben ein Stativ gesucht für die Kamera, oder? Das muss doch irgendwo sein. Wer hat das verschlebt, versteckt? Und wir haben dann gemerkt, wir hätten nur noch ein bisschen besser schauen müssen. Oder? Es ist hinten dran gelegen. Und dann bin ich vorhin runter. Dann hat Christine Zimmermann gesagt, ja, gell, Mutti, wo hast du mir es versteckt? Und dann habe ich gesagt, ja, das ist eben manchmal der Überordnungssinn. Aber in der Vorbereitung ist mir etwas anderes in den Sinn gekommen. Da ist mir nicht die Ehefrau oder die Mutter in den Sinn gekommen, die das Zeug aufräumt und man findet es dann auch nicht mehr. Da habe ich so gedacht, das Wort Bünzli. Bünzli-Schweizer, oder? So Pützerlet und so und schöner Gartenzaun und dann Schweizer Fahnen und es muss alles eben, wenn man 2 Minuten, ich habe dann geschaut im Internet, was ist Bünzli?
Und Bünzli ist jemand, der 2 Minuten ab 10 Uhr an der Polizei anruft wegen Nachtruhestörung. Das ist die Definition, die ich im Internet gefunden habe für einen Bünzli. Aber das ist so Ordnung. Und dann merken wir irgendwie schon etwas. Aha, Ordnung, Unordnung und Frieden, das sind tatsächlich also verschiedene Begriffe, die haben verschiedene Qualitäten. Also Ordnung bedeutet noch lange nicht, dass es eben auch Frieden ist. Und ich denke, wenn ich mir das so vorstelle, in unserem Chor, das sollte Frieden sein, dann träume ich davon, dass unser Chor ein Ort darf sein, wo der göttliche Frieden darf spürbar sein. Dass Menschen im Lieb Gottes dürfen wachsen und damit das Reich Gottes darf zunehmen. Das wäre so mein Wunsch und mein Traum, wenn ich so denke an Frieden oder Unordnung, Ordnung, wenn ich an diese Begriffe denke. Aber ich möchte jetzt noch ein bisschen ins Detail gehen. Ich möchte, dass wir uns zuerst dem Begriff Unordnung zuwenden. Jetzt darfst du mir schon mal das Bild einblenden. Als ich darüber nachgedacht habe, über den Begriff Unordnung, ist mir auf einmal so ein Stranderlebnis in den Sinn gekommen. An einem romantischen, schönen Strand, irgendwo weit fort von der Zivilisation. Es hat nicht gerade so ausgesehen. Es ist jetzt ein extremes Bild. Aber ich dachte, das ist ein Bild für Unordnung. Eigentlich ein schöner Ort, aber wir sehen, irgendetwas ist da nicht gut. Unordnung ist ein Wort, das nicht so viel gebraucht wird im Neuen Testament. Der Lukas braucht es in seinem Evangelium für eine Rede von Jesus, wo Jesus davor redet, wie es am Ende der Zeit wird sein. Im 21. Kapitel vom Lukas finden wir das. Er sieht dort, wenn ganz viele Sachen, schlimme Sachen werden passieren, wenn eben Unordnung wird sein, wenn Seuchen wird sein, wenn Krieg wird sein, dann sollen wir nicht entmutigt werden, sondern wir sollen uns bewusst werden, dass das Sachen sind, die passieren sollen, bevor er wiederkommen kann. Weiter finden wir das Wort 9 ist zweimal beim Paulus, im 2. Korinther braucht er das Wort auch nochmal zweimal. Und nachher braucht es auch noch der Jakobus in seinem Brief. Und ich habe es ganz interessant gefunden, entweder eben in den Jesus-Reden von Verfolgung, Unordnung, die wir erleben. Also etwas ist nicht in der Ordnung, es ist eben nicht Frieden. Und nachher aber auch im Zusammenhang mit Eifersucht. Schaut, dass es Ordnung ist, tut nicht eifersüchtig, tut einander nicht das Zeug für haben, etc. So der Paulus oder eben auch der Jakobus, bleibt treu und tut nicht euer suchen. Etwas mit Streit, Eifersucht oder Verfolgung. So wird das Wort gebraucht. Und dann habe ich gedacht, ja, was hat jetzt das mit unserem Text zu tun? Was hat jetzt das mit dem Gottesdienst zu tun, den wir zusammen feiern? Warum ist es wichtig, dass ich etwas sagen kann? Warum ist es mir wichtig, dass ich etwas sagen kann? Warum blockiere ich vielleicht auch das Handeln von anderen? Was ist meine Motivation? Wir sind aufgerufen, uns im Gottesdienst einzubringen, aber auch ein Gespür für unsere Geschwister zu entwickeln. Und ich habe mir so überlegt, der Strand mit all dem Köder. Ich bin mal im Militär mit einem Fahrzeug gefahren und der Beifahrer, das war ein Vorgesetzter, und auf einmal tut er die Scheiben auf der Autobahn und schiesst eine PET-Flasche einfach raus. Dann habe ich gesagt, ja, aber das war jetzt nicht euer Ernst, oder?
Ja, mal. Das war jetzt ein bitterer Ernst. Er brauche die nicht mehr und da werde ich sowieso geputzt, dass ich die Leute angestellt für die Straße zu putzen. Dann habe ich gesagt, also, das mache ich jetzt mir schon ein bisschen zu denken. Und er als Vorgesetzten, als Vorbild. Aber ich habe mich da nicht mehr weiter in die Diskussion eingeladen. Aber das war so ein Erlebnis, das mir geblieben ist. Die Scheibe nachher, zack, oder raus. Ja, was macht denn das? E-Flaschen. Das ist ja nicht so tragisch, oder? E-Flaschen. Aber wenn sie dann angespült werden, das gibt eine riesen Sauerei. Ja, die anderen, die sollen doch, aber ich, das macht ja nichts, wenn ich, oder? Da merken wir etwas. Das auch schon gesehen in der Predigt, wie wichtig das mein Teil ist, mein Anteil. Und wie wichtig das mein Sorge haben auch ist. Und mir ist im Zusammenhang auch mit diesem Bild ist mir auf das Mal ein anderes Wort in den Sinn gekommen. Unordnung. Ganz am Anfang der Bibel, im 2. Vers der Bibel, lesen wir von einer ultimativen Unordnung. Und dann habe ich gedacht, jetzt nimmt mich gleich Wunder, ist mir ein bisschen mein Forschergehen erwacht. Und dann habe ich gedacht, jetzt wollte ich gleich schauen. Ich bin in der griechischen Übersetzung schauen vom Alten Testament. Und effektiv, es ist genau das gleiche Wort. Das Wort, das der Paulus hier in unserem Text braucht, und das Wort, das im Schöpfungsbericht für die Unordnung oder das Tohu Wabohu gebraucht wird, das ist genau das Gleiche. Und da ist mir wie eine zweite Seite von der Unordnung bewusst worden. Es ist die Abwesenheit von einer Schaffenskraft. Also die Abwesenheit von gut sich einbringen. Eben Unordnung mit etwas fortschießen, unvorsichtig sein, einfach nachlässig oder einfach nur egoistisch denken, das ist das Sinte. Ich muss jetzt etwas zu sagen haben. Ich muss jetzt reden können. Oder meine Bedürfnisse sind wichtig. Das ist das Sinte. Aber das andere ist eben die Abwesenheit von Schaffenskraft. Und da passt mir irgendwie das Bild auch ganz gut. Ich habe mir überlegt, welche Effizienz das hat, wenn da zwei, ja, es ist ein Ausschnitt, ein Bildausschnitt. Aber wenn da zwei ein bisschen die Alubüchse zusammenlesen auf diesem Strand, ich habe mir vorgestellt, die sind nachher dran. Dann hat es noch PET-Flaschen, die können sie auch noch brauchen für das Recyceln. Und vielleicht denken wir manchmal, ja, es hat ja keinen Sinn. Was soll ich mir einbringen? Das hat ja keinen Sinn. Aber ich glaube, auch eine Unordnung entsteht dort, wo ich mich eben gerade verweigere, wo ich sage, ja, nein, das hat ja keinen Sinn. Es nimmt ja gleich niemand Wunder, etc. Ich glaube, wer sich verweigert oder wer blockiert, wer Schaffen nicht zulässt, der schafft Unordnung. Und das ist eine passive Unordnung. Und ich glaube, das ist dem Paulus ganz wichtig. Darum redet er hier das ganze 14. Kapitel über Gaben, über Geistesgaben, wie wir die einbringen können, dass wir die brauchen sollen. Und er sagt hier in diesem Text am Anfang, ja, bring, wenn die Gottesdienst kommt. Wenn ihnen ein Lied hat, wenn ihnen ein Zeugnis hat, wir werden dann auch noch die Möglichkeit haben, wenn ihnen etwas aufs Herz überkommt, es teilen. Und das ist wirklich mein Anliegen, es gelingt mir nicht immer so. Ja, manchmal ist es einfacher, wenn man von A bis Z alles selber organisiert. Aber darum bin ich auch glücklich heute Morgen, dass wir zusammen diesen Gottesdienst machen dürfen. Dass wir die Vielfalt dürfen haben. Und wenn du merkst, ich möchte gerne etwas auch beitragen, auch gerade vielleicht für Moderation oder so, bring dich ein. Wir wollen nicht eine Gemeinde haben, die Unordnung ist, so wie der Meeresstrand, die von egoistischem oder vielleicht auch von bequemem Verhalten geprägt ist. Sondern wir wollen eine Gemeinde haben, eine Gemeinde vom Frieden.
eine Gemeinde vom Frieden. Jetzt kannst du das andere Bild einblenden. Ja, ich habe gedacht, es ist vielleicht jetzt ein polarisierendes Bild. Die an Strand denken, die denken vielleicht an einen Sandstrand. Jetzt bin ich aber egoistisch gewesen. Ich kann das nicht haben, so Sandstrände. Ich komme in die Ferien mit auf Italien, freue mich drauf, ist alles sehr gut. Aber es bräuchte dort jetzt nicht unbedingt einen Sandstrand zu haben. Weil ich sage euch, der hat alles voll. Der hat alles voll. Ihr werdet in den Unterhosen überall Sand haben. Könnt euch das plastisch vorstellen. Mir ist das nicht so, aber item ist gut. Und dann ist noch etwas, was mir am Sandstrand hat gedacht, ja weisst du, so etwas Langweiliges. 20 Kilometer Sandstrand. Darum habe ich einen strukturierten Strand noch heute. Ein Felsstrand. Man kann übrigens auch dort am Strand liegen. Du musst einfach einen flachen Felsen suchen. Zum Beispiel hier könnte man sicher sehr praktisch liegen oder da. Sicher auch möglich. Und dann hat mir eben noch etwas anderes gefallen an diesem Strand. Es ist ein Strand, wo das Meer, wo Steh, wo Sang, wo Wald, wo ein Mikroklima, wo zusammenkommt. Das ist etwas, das ineinander spielt. Es ist eben ein Miteinander. Und da merken wir auch, ja, ein Spital ist nicht unbedingt etwas Schönes. Obwohl das es relativ ordentlich sollte sein, oder Heidi? Nicht nur ordentlich, es soll penibel, ordentlich, super steril sein. Aber es ist nicht unbedingt, also ich probiere es gerne ein bisschen zu vermeiden, für ins Spital zu gehen. Ein Ort, wo es leben darf. Wo eine göttliche Ordnung ist, dort herrscht Frieden. Wo Frieden herrscht, dort gibt es Raum zum Schnaufen. Dort gibt es Raum, wo ich meine Gaben einbringen kann. Ich habe mir überlegt, was eigentlich passiert, wenn der Paulus hier die Wortwahl anders gemacht hätte. Er hätte schreiben können, Gott ist nicht ein Gott von der Unordnung, sondern ein Gott von der Ordnung. Das hätte er schreiben können. An was hätten wir gedacht? Der römische Leser hat sicher an eine militärische Ordnung gedacht, an einen gut organisierten Staat. Oder eben, vielleicht Krankenschwester, weiß nicht, hat vielleicht gedacht, ja, das muss super sein. Da darf ich keine Käfer und keine Keimen und nichts rum sein. Also jeder hat irgendwie einen anderen Begriff für sich, was Ordnung ist. Aber Frieden, da merken wir an Frieden. Das ist etwas Schönes. Wir haben vielleicht auch unterschiedliche Begriffe für Frieden. Aber ich denke, da bringen wir uns viel änder. Frieden ist da, wo wir eben uns wohlfühlen. Überall, wo von göttlicher Ordnung, von Frieden, von Shalom auf Hebräisch die Rede ist, der dürfen wir uns an der Schöpfung orientieren. An der Schöpfung, wie sie Gott gedacht hat. Er ist ein Schaffender. Er ist ein kreativer Gott. Er hat etwas machen auf dieser Welt. Er hat nicht einfach seinen Geist über der Wasseroberfläche schweben, sondern er hat etwas daraus machen. Er wollte schaffen, Frieden schaffen. Eben, nicht einen ausgeräumten, kahlen Strand, sondern einen vielfältig strukturierten Strand. Ein Ökosystem, wo verschiedene Elemente voneinander abhängig sind. Jedes Element hat seinen Platz und erfüllt eine wichtige Aufgabe im Wechselspiel mit anderen. Das ist Frieden. Das ist Frieden. Und ich werde noch etwas sagen. Frieden ist nicht einfach die Abwesenheit von Krieg. Ich sage das immer wieder im biblischen Unterricht. Frieden ist nicht die Abwesenheit von Krieg. Und wenn es heisst, UNO-Friedenstruppen, dann ist das für mich ein Widerspruch in sich selber. UNO-Friedenstruppen, die können nicht Frieden machen. Die können eine Ordnung wiederherstellen in einem Land.
Eine Ordnung kann wiederhergestellt werden. Aber Frieden kann erst entstehen, wenn das System in diesem Land wieder funktionieren. Und so ist es auch in einer Gemeinde. In einer Gemeinde ist nicht Frieden, wenn wir keinen Krieg haben. Also nur, wenn wir einander nicht alle Schangwüst sagen, nach dem Gottesdienst vor der Tür raus, dann heisst das noch lange nicht, dass Frieden ist. Einfach, dass wir das so ein bisschen mitnehmen, ich mal ein bisschen darüber nachstudieren. So entsteht noch kein Frieden im göttlichen Sinn. Der Paulus beschreibt es schön. Wir dürfen voneinander lernen. Wir dürfen uns gegenseitig Wahrheiten, Prophetien ins Leben reden. Wir dürfen Erkenntnis teilen miteinander. Aber wir dürfen auch einander zuhören. Wenn jemand anderes eine andere Erkenntnis hat. Wir dürfen darüber austauschen und eben wieder einander zuhören. Das sind ein paar Sachen, die wir in Bezug auf die Zusammenkunft, Gottesdienst, Versammlungen angesprochen haben. Aber ich denke, es kann noch viel weitergehen und es soll noch viel weitergehen. Es kann auch darum gehen, dass wir Raum schaffen, dass wir praktisch unsere Gaben einbringen können, dass da die praktischen Gaben, sei es irgendwie schauen, dass der Saal schön ist am Sonntag, oder ein schönes Blümchen herstellen, oder ein anderes Küsschen bringen, etc. Es ist auch so, dass die praktischen Gaben dürfen zur Entfaltung kommen. Oder, dass wir vielleicht etwas investieren können, dass jemand zum Dienst freigesetzt werden darf. Ja, es ist wirklich ein Privileg, dass ich mir letzte Woche sagen konnte, jetzt nehme ich mir einen halben Tag Zeit und jetzt gehe ich mal mit dem Wort Unordnung ein bisschen auf die Suche. Das ist ein Privileg, aber das ist, weil ihr mich für das freigesetzt habt. Und das kann auch in anderen Sachen sein. Dass ich sage vielleicht, ja, ich mache das, was ich vielleicht nicht gerne mache, aber ich tue dich dazu freisetzen, dass du etwas anderes machen kannst, weil ich weiss, dass du dort eine Gabe hast. Also das kann dann ganz vielfältig sein. Aber ich denke, wenn wir das Bild von diesem Strand so mitnehmen und wenn wir uns überlegen, ja, wie all das ineinander einwirkt, das ist feste Sachen, es ist Landschaft, es ist Felsen, es ist Wasser, dann ist es aber auch Pflanzen und es sind Tiere und alles wirkt ineinander ein. Und wir wissen, das ist nur ein schwacher Abgleich von dem, wie es Gott gedacht hat. Weil das ist die Schöpfung nach dem Sündenfall. Da hat es auch Raubtiere drin. Und die schaffen auch nicht unbedingt Frieden. Das ist mir schon klar. Ich wiederhole nochmal den Satz, den ich am Anfang gesagt habe. Ich träume von einem Chor, ich träume von einer Gemeinde, wo göttlicher Frieden spürbar ist. Und Menschen im Lieb Gottes können wachsen, damit das Reich Gottes als Ganzes darf wachsen und zunehmen. Amen.